Küresel ısınma, dünyamızın karşı karşıya olduğu en büyük çevresel sorunlardan birisi. Fosil yakıtların aşırı kullanımı, sanayileşme ve yanlış ulaşım politikaları, atmosferdeki karbondioksit salınımını arttırarak iklim değişikliğini hızlandırıyor. Bu bölümde çevre dostu ulaşımı konuşacağız. Ja, der Verkehrssektor ist halt leider der Sektor, an dem sich nichts verändert hat. Das heißt, die Emissionen, CO2-Emissionen sind fast genauso hoch wie 1990. In fast allen anderen Bereichen, in der Wirtschaft, in der Stromerzeugung sind die CO2-Emissionen deutlich heruntergegangen, aber im Verkehrsbereich sind sie fast gleich geblieben. Bei der Mobilität rechnen wir mit sehr großen Veränderungen in den nächsten Jahren und Jahrzehnten. Gerade was das Automobil angeht, dass wir ja schon seit ungefähr 50, 60 Jahren die Mobilität dominiert. Die Entwicklung sehen wir auch beispielsweise in Köln. War vor 18 Jahren der Anteil des Autos an allen Wegen noch bei 43%. Heute sind es nur noch 25%. Und das Fahrrad ist von 10% auf 25% gestiegen. Auch das Zu-Fuß-Gehen hat wieder zugenommen. Die müssen sicherlich vom Auto stärker befreit werden. Es geht hin zu autofreien Innenstädten. Das haben einige europäische Städte also schon vor. Und dann haben wir noch die Mobilitätsformen, die wir erkennen, zum Beispiel das Sharing, das Carsharing, das Ridesharing, die verschiedenen Sharing-Varianten, die nehmen also zunehmend, greifen die. Das sind zwar im Moment noch Nischen, aber die Nischen werden auf jeden Fall größer. Çevre kirliliği açısından çok büyük bir avantaj sağlıyor bir arabayı birçok insanın birlikte kullanması, kişinin kendi arabasını sürekli kullanmak zorunda kalmaması. Yani bir kişi bir arabaya biniyorken sonuçta 5 kişi ihtiyaç olduğunda aynı tek arabayı kullanıyorsun. Tabii ki de gaz çevre duyarlılığı açısından önemli. Köpeğimiz hasta olduğunda acilen veterinere gitmemiz gerekiyorsa hemen kapının önünde bir araba ya da acil bir hastalık durumu olduğunda kullanılabiliyor. Ya da alışveriş yapmak zorunda kaldığında, büyük bir alışveriş yapmak zorunda kaldığında. Ya da bazen işte bugün grev var mesela Köln'de. Köln'de araçlar çalışmıyorlar. Acil çocuğu okula götürmeniz gerekiyorsa carsharing imdadınıza yetişiyor. Arabası olanlar bile carsharing kullanıyor. Benim arkadaşlarım arasında var. Çünkü Köln'e arabayla gelip arabayı park etmek çok ciddi bir sorun olduğu için, çünkü bir sürü park parası ödüyorsunuz bir taraftan da. Eğer varsa direkt carsharing ile gelip şehir merkezine arabayı bırakıp buluşma noktamıza geliyorlar. O açıdan da çok faydalı. Zum anderen brauchen wir natürlich auch ein verändertes Mobilitätsverhalten. Das heißt, wir müssen die Menschen überzeugen, dass sie die ganze Bandbreite der Verkehrsmittel nutzen. Das heißt ÖPNV, das Fahrrad, zu Fuß gehen, die Bahn, auch das Auto natürlich, aber sozusagen bewusster entscheiden, womit bin ich jetzt unterwegs. Ja, früher hatte ich bis zu meinem vielleicht 40. Lebensjahr hatte ich immer ein Auto, also seit ich 18 wurde. Aber ich habe dann gemerkt, dass das Auto hier in der Stadt eher ein Ballast für mich wurde. Und ich bewege mich heute viel einfacher mit dem Fahrrad oder mit dem E-Bike oder mit ÖPNV und ich brauche mich um das Auto nicht mehr zu kümmern. Es gibt diese Kultur auch, also bei allen, also auch bei Deutschen, das ist so, war früher aber glaube ich noch stärker. Also wenn ich das jetzt so bei meinen Kindern sehe, das sind andere Dinge wichtiger als jetzt Auto zu fahren. Also man macht vielleicht noch den Führerschein, aber ein großes Auto, das viel Lärm macht, ist nicht mehr bei so vielen so wichtig, wie das vielleicht noch vor 20 oder 30 Jahren war. Also ja, also es hat sich da schon einiges geändert, aber es ändert sich langsam. Also das Leben ohne Auto ist für mich viel einfacher geworden und die Zeit, die ich zum Beispiel in ÖPNV verbringe, ich fahre gerne mit Bus oder Bahn, kann ich mich auch anderweitig beschäftigen. Dann lese ich was oder höre Musik. Also ich kann mich noch anderweitig beschäftigen, kann telefonieren in Ruhe.
Das ist für mich eine ganz andere Lebensqualität. Das eine ist natürlich, dass wir eine Antriebswende brauchen. Das heißt, dass wir von Verbrennerfahrzeugen, Benzin oder Diesel auf Elektro umsteigen müssen, so schnell wie möglich. Aber das alleine ist noch keine nachhaltige Mobilität. Denn auch Elektroautos verbrauchen sehr viel Platz und Autos stehen in der Regel, Privatautos, 23 Stunden am Tag unbenutzt herum. Und das ist natürlich sehr ineffizient. Und deswegen geht es darum, sozusagen die Alternativen zu stärken. Ja, das E-Auto ist aus Sicht des VCDs keine Lösung der Mobilitätsprobleme. Das ist sicherlich eine Übergangstechnologie, das ist etwas besser als der Verbrennungsmotor, der hat CO2, der die Städte mit Schadstoffen direkt belastet, sehr viel. Da ist das Elektroauto schon besser, aber die Folgen wie Verstopfung der Innenstädte, Parkraumnot, dann diese Toten, Verletzten, die im Verkehr anfallen, das ist das E-Auto auch keine Lösung für. Und man darf nicht vergessen, die Hälfte des Ressourcenverbrauchs entsteht bei der Produktion des Elektroautos. Also nicht die andere Hälfte der Ressourcenverbrauch des Umweltverbrauchs, der existiert bei der Benutzung, aber die andere Hälfte ist die Produktion. Und da sind Verkehrsmittel, andere Verkehrsmittel wie zum Beispiel Fahrrad und sonstige, die sind da wesentlich ressourcenfreundlicher. Bisiklet benim için ne anlam ifade ediyor? Hür olmama anlam ifade ediyor. Ve bütün aktivitelerimi daha çok bisikletle hallediyorum. Bisikletle arkadaşlığım, ben önce de bisiklet sürmüyordum. 2005'te oğlum ilkokula başlarken o zaman bisiklet sürmeyi öğrendim. O da oğlumun sayesinde oldu. Oğlum çok ısrar etti. Anne, herkesin anneleri bisiklet sürüyor. Peki sen niye bisiklet sürmüyorsun? Sen de sür, ben de seninle bisikletle okula gideyim. Öyle benim bisikletle hikayem öyle başladı. Da braucht es auf jeden Fall eine bessere Infrastruktur. Wir sehen hier, es wird schon viel getan, aber es ist immer noch gefährlich, mit dem Fahrrad unterwegs zu sein, insbesondere wenn eben hohe Geschwindigkeiten gefahren werden. Als Radfahrer wird man eben oft übersehen, als Fußgänger auch. Also Fahrradfahren und zu Fuß gehen braucht eine gute Infrastruktur. Das heißt, die Wege müssen direkt sein, die müssen attraktiv sein und es ist wichtig, dass da Wert drauf gelegt wird, dass eben auch Menschen, die nicht so geübt sind, auch ältere Menschen Fahrrad fahren, auch Kinder eben dann Fahrrad fahren können und ihre Wege zur Schule oder zum Einkaufen dann eben mit dem Fahrrad zurücklegen können. Bu Fenlostrasse'de eskide bisiklet sürmek çok zordu. Şimdi Fenlostrasse bayağı bir rahatlatıcı oldu. Hani çünkü tek taraflı var Vasta, trafik. Ama bisikletler için gerçekten bayağı kolaylaştı. Mesafeleri birbirine bağlayan yollar, bu yollardan geçip giden arabalar. Ren Nehri gibi 7/24 akmakta olan, hiç durmayan bir nehri düşünün. Nehrin kenarına oturmuşsunuz ve önünüzden egzoz dumanları çıkaran metal yığınları hiç durmadan akıp gitmekte. Bununla birlikte ömrünüzün de akışı hızlanıyor. Ne acı değil mi? Birileri için daha da acı. Bakın bu konuda Ralf ne diyor? Wenn man ständig Lärm ausgesetzt ist senkt das die Lebenserwartung. Die Leute bekommen mehr Herzinfarkte und ähnliche Sachen. Und wer wohnt an diesen lauten Straßen? Natürlich vor allem die Menschen, die weniger Geld haben, weil die Wohnungen etwas preiswerter sind. Oder ein gutes Beispiel ist beim Neubauprojekten an großen Straßen. Da wird dann zur Straße hin kommt ein großes Gebäude mit Sozialwohnungen und dahinter kommen dann die teuren Eigentumswohnungen. Das heißt, die Menschen, die Geld haben, wohnen dann schön geschützt, zumindest nicht vor dem Lärm. Aber die Menschen, die nicht so viel Geld haben, müssen das aushalten. Der zweite Aspekt ist natürlich die eigene Gesundheit. Es ist für die Menschen sehr wichtig, sich zu bewegen. Ob jetzt zu Fuß, im Sportstudio, mit dem Fahrrad, mit dem Roller, auf Inlinern, ist egal was. Hauptsache die Menschen bewegen sich, weil das senkt das Risiko von Erkrankungen. Auch gerade im Alter, Menschen, die sich bewegen, bleiben fit und leiden später unter Demenz und ähnlichen Krankheiten, weil dieses
Durchbluten des Körpers, des Hirns sehr, sehr wichtig ist für die Gesundheit. Hareket etme araçlarını değiştirmek galiba ilk adım gibi görünüyor. Uzun mesafeler için toplu taşıma ya da paylaşıma açık ortak bir araba kullanmak, tek başına araba sahibi olmaktan çok çok daha iyi bir çözüm. Bisikletle veya yürüyerek ulaşım sağlamak ise kısa mesafeler için vazgeçilmez olmalı. Şöyle bir sloganımız olabilir mi? Çevreyi korumak ve insan sağlığı için bisikletliler ya da yürüyenler otomobillerin önüne geçmeli. En azından arkalarında kalıp egzoz dumanını solumamak için. Ich denke, alle Gruppen profitieren von nachhaltiger Mobilität. Wir haben ja auch schon darüber gesprochen, wie teuer das Autofahren ist. Und wenn man eben nicht mehr Auto fahren möchte, sollte es eben günstig sein. Und wenn ich jetzt im öffentlichen Verkehr unterwegs bin, mit Bus und mit Bahn, dann soll das bezahlbar sein. Insbesondere diejenigen, die momentan nicht so viel Geld haben, können sich jetzt mit einem Deutschlandticket zum Beispiel leisten, überall hinzufahren mit den Regionalzügen. Und ich denke, das ist eine gute Entscheidung gewesen, das Deutschlandticket. Jetzt muss es nur noch weiterhin bezahlbar bleiben. Es ist jetzt schon für einige Gruppen ziemlich teuer. Wir fänden es gut, wenn Kinder kostenlos mit Bussen und Bahnen fahren könnten oder wenn eben auch Menschen, die wenig Geld verdienen, dann eine Ermäßigung noch bekommen, weil 58 € im Monat ist für manche eben auch viel Geld. Mehr Lebensraum in den Städten, das heißt Straßenbäume überall, Sitzgelegenheiten, damit Nachbarn sich treffen können, damit wieder Kommunikation entsteht, Orte, wo Kinder auch sicher spielen können, ohne dass die Eltern Angst haben, damit sie aus Selbstständigkeit lernen. Einfach, dass unser öffentlicher Raum wieder ein Ort der Begegnung wird. Tabii en çevreci şey toplu taşıma ama toplu taşımanın işlemediği ya da zorlandığı yerlerde çevreci bir bilinçle hareket etmek istiyorsak o zaman Karşıyar'ın kesinlikle çok daha mantıklı bir tercih. Eğer biz istersek çevremizi korumasını biliriz. Biz istersek biraz daha duyarlı davranabiliriz. Çocuklarımıza iyi bir şey verebiliriz, yani aktarabiliriz.